Schon gewusst, Abwässer, die in den Kläranlagen gelangen, können eine wichtige Informationsquelle sein, wenn sie untersucht werden. Das Biologische Labor der Landesagentur für Umwelt- und Klimaschutz untersucht die Abwässer der größten Kläranlagen Südtirols mit modernen Techniken auf die Präsenz von Coronaviren. Während der Pandemie hat sich eine neue wissenschaftliche Methode zur Untersuchung der öffentlichen Gesundheit breitgemacht. Es handelt sich dabei um die Analyse der Abwässer. Diese Untersuchungen, welche mit molekularbiologischen Analysen durchgeführt werden, stützen sich auf die in der Wissenschaft bereits bekannte Tatsache, dass Spuren des genetischen Materials von Viren und anderen Substanzen in den Fäkalien des Menschen vorhanden sind. Im Abwasser finden wir Viren und Bakterien, die aus dem Darm ausgeschieden werden. Wir finden aber auch eine Reihe von Molekülen und Metaboliten, die wir aufnehmen, wie zum Beispiel Medikamente. Die Vorteile der Abwasseranalysen sind vielfältig. Die Umweltdaten sind aktuell und beziehen sich auf eine bestimmte Population. Die Kosten sind niedrig, die Logistik ist relativ einfach, da keine Proben von Einzelpersonen analysiert werden müssen. Die Ergebnisse sind anonym und deswegen ist keine Einwilligung erforderlich. Ein Beispiel dieser Analysen ist die Analyse von SARS-CoV-2 in Abwässern. Wir wissen, dass die meisten Infizierten sowohl asymptomatische als auch symptomatische Personen das Virus im Abwasser ausscheiden. Durch die Quantifizierung dieses Virus können wir den Aufwärts- oder Abwärtstrend in der Zirkulation dieses Virus in der Bevölkerung feststellen. Diese Art der Umweltüberwachung, die abwasserbasierte Epidemiologie, ist daher ein wichtiges Instrument sowohl für die Bewertung der Infektionsverbreitung als auch eine Entscheidungshilfe für die Planung von Interventionen. Wie wurde in Südtirol während der Pandemie das Coronavirus SARS-CoV-2 im Abwasser nachgewiesen? In Südtirol sind 50 öffentliche Kläranlagen in Betrieb. Um ein homogenes und repräsentatives Bild des gesamten Landes zu erhalten, wurden während des Pandemiezeitraums 9 Kläranlagen mit unterschiedlichen Abwässern aus ländlichen, städtischen, touristischen und industriell geprägten Gebieten ausgesucht. Ausgewählt wurden die Kläranlagen von Bozen, Meran, Tramin, Mittelfinchgau, Bondives in Gröden, Unteres Eisacktal, Brixen, Dobel, Mittleres Pustertal und Wasserfeld im oberen Pustertal. Mit einer Kapazität von 1,4 Millionen Einwohnerwerten, was 66% der gesamten Einwohnerwerte in Südtirol entspricht. Die Überwachung der Abwässer erfolgt weiterhin in denselben 9 Kläranlagen. Um möglichst repräsentative Daten zu erhalten, werden zweimal wöchentlich, jeweils für 24 Stunden, Abwasserproben am Zulauf der Kläranlagen entnommen, wobei automatische Probennehmer zum Einsatz kommen. Die entnommenen Proben werden dann zur Analyse in das biologische Labor gebracht. Wie erfolgt die Untersuchung des Abwassers, das aus den Kläranlagen entnommen wird? Abwasserproben aus 9 Kläranlagen werden zweimal wöchentlich entnommen, mittwochs, werktags und Sonntag, feiertags. Insgesamt also 18 Proben pro Woche. Die Proben müssen innerhalb von 48 Stunden nach dem Eintreffen im Labor analysiert werden, um eine Qualitätsminderung der Proben zu vermindern und um schnelle Ergebnisse zu erhalten. Die gemeinsam mit dem Nationalen Referenzzentrum entwickelte Analysemethode ist in 4 Schritten unterteilt. Sie beginnt mit der Probenkonzentrierung, wobei die Probe mehrmals zentrifugiert wird, um die Schwebestoffe vom Abwasser zu trennen. Anschließend wird die Probe anfänglich von 40 ml auf einen Tropfen konzentriert. Danach wird das gesamte genetische Material aller vorhandenen Viren und Bakterien aus der Abwasserprobe extrahiert und mittels der quantitativen PCR analysiert, eine Technik, bei der das Vorhandensein des SARS-CoV-2-Virus nachgewiesen wird. Die nachgewiesene Virusmenge kann auf das Abwasservolumen über 24 Stunden bezogen werden und zeigt an, ob die Konzentration zunimmt, abnimmt oder konstant ist. Der letzte Schritt ist die Sequenzierung der Abwasserproben einmal im Monat, um die häufigsten Varianten zu bestimmen.
Welche anderen Indikatoren außer dem SARS-CoV-2-Virus können im Abwasser gesucht werden? Jedes Jahr werden eine Woche lang täglich Abwasserproben entnommen und die Konzentration von 4 verschiedenen Suchtmitteln gemessen. Anhand dieser Art von Analysen kann der Drogenkonsum geschätzt und auch die Ergebnisse mit anderen Probenpunkten verglichen werden. Wie steht Südtirol im internationalen Vergleich bezüglich der Abwasserdiagnostik da? Das biologische Labor der Landesagentur für Umwelt und Klimaschutz steht in ständigem Kontakt sowohl mit den nationalen Referenzzentren als auch mit verschiedenen Forschungseinrichtungen, wie zum Beispiel die Universität in Innsbruck, aber auch mit der Europäischen Gemeinschaft. Nach der Covid-Pandemie wird an der Entwicklung eines Netzwerkes zur Überwachung von Krankheitserregern im Abwasser gearbeitet, damit wir auf künftige Situationen vorbereitet sind und innerhalb weniger Tage mit der Überwachung von neuen Krankheitserregern beginnen können. Welche weiteren Möglichkeiten bietet dieses System der Umweltüberwachung? Die abwasserbasierte Epidemiologie hat ein enormes Entwicklungspotenzial, da die Ergebnisse dieser Analysen mit geringem Kostenaufwand Trends in einer Bevölkerung aufzeigen. Neben SARS-CoV-2, den Erreger von Covid, können bei Bedarf auch Medikamente, verschiedene andere Krankheitserreger, Mikroorganismen mit Antibiotikaresistenzen usw. nachgewiesen werden. Möchten Sie mehr erfahren? Besuchen Sie die Website umwelt.provinz.bz.it/diagnostik-Abwasser.